zur Hilfenahme der Produktionsprogramme des
Ja, ganz genau. Ja, aber auch mein Kultauto eigentlich, der 323i, war eine Zeit lang das stärkste Auto in der 3er Baureihe. Das ist richtig gut drauf, wenn er im Auto sitzt, das ist ein Wahnsinn. Und man hat es auch gesehen, dass er da richtig kurz los ist. Wie mir geht es oben? Oder so, entsprechend dürfte der früheren Gruppe 2 mit diesen Verbreiterungen, die er da drauf hat. Auch eine schöne Beklebung, noch ein bisschen technische Probleme. Wesentlich ältere Autos sind ja der Performance-Klasse 3. Unterwegs mit der Audi TT-Pilotin.
gestartet Philipp Hauptkämpfer auf dem VW Scirocco. Er hat gewechselt auf vom 5-6-Ganggetriebe. Der Motor ist immer noch ein 8-Ventiler. Falschen Maßen beim Käfig, aber heuer alles tippitoppi. Durch den Flux, durch die technische Abnahme und dementsprechend steht er hier im Start. Das Einzige, was wir da festhalten können, ist, dass drei schnellsten Sieger das Gericht sein haben.
gerechnet, aber er hat wieder bestimmt. Haben. Ja, neue Marke, neuer Typ. Und drehen, auch schön abgefahren. Was für ein Einsatz. Bis 2004 hat es diese Meisterschaft gegeben. Und der nächste Dreher, live 4 und nicht abgefahren. Was für eine Maßleistung hier. Wenn er bei euch vorbeifährt, dann kann es sein, dass er ein bisschen nach McDonald's ist, oder nach Pommes, Spritfett.
mit dem identische Zwischenzeiten 20. Trophy-Sieger in der Driftstaatsmeisterschaft im Jahre 2017. So ist es. Ich gehe nicht davon aus, dass das der war noch nicht so oft unterwegs, also der ist mal einmal runtergekommen am Hauptstein in diesem Jahr. Zylinder, ja? Zylinder, ja, klingt so. So, jetzt werden wir Boxensound hören. 6 Zylinder. frontgetriebenes Auto. Und jetzt am Start haben wir den Michael.
Strecke der Düsseldorfer Elektrotechnik. Der im ersten Durchgang eine 55,24 gezeigt hat. Das ist die Nummer 1.
Peter Amann, der Vorarlberger mit dem Marcella 1-0. 80% bitte vom ersten Durchgang.